Servus beinand, zurück bei mir im bayerischen Outback und zu meinem Kaffeekränzchen. Ja. Schön, dass ihr wieder alle dabei seid. Ja, Wetter immer noch Mist. Was für ein komischer Sommer, ha? Oder Herbst oder was auch immer das jetzt dann langsam wird. Ich hab wieder was Neues. Und zwar, ihr kennt ihn ja schon, hier mein Spezi vom Bavarian Redneck Moonshine, der keinen Whisky macht, sondern Moonshine und einen sauguten Apfelpunsch. Den werde ich mal warm machen und dann ein bisschen werfen gehen. Schaut mal her, was er mir Feines mitgebracht hat. Ich hab keine Ahnung, was das ist und was man damit macht. Ob das zum Werfen was taugt oder ob's gleich hie ist. Ist auf jeden Fall cool. Erinnert mich so ein bisschen an Kinder des Zorns, glaube ich, hieß der Film. Oder im Original gab's mal einen Film, der hieß irgendwie The One Who Walks Behind the Rows. Keine Ahnung. Irgendwie sowas. Da hatten die Kinder solche Waffen und sind damit auf Erziehungsberechtigtenjagd gegangen. Genau, damit werfen wir heute. Und bei ihm, schaut's nei, verlinke ich euch unten, hat einen Online-Shop, hat feines Zeug. Ist keine bezahlte Werbung, aber ist natürlich schon Werbung, weil wenn man für ein Spätzl was anpreist, gell, dann ist das halt doch eine Werbung. Aber wie gesagt, mir wurscht. Also, das nehmen wir jetzt, damit schmeißen wir jetzt. Und dann, ja, dann machen wir uns einen Apfelpunsch warm, damit wir dieses mistige Wetter irgendwie überleben, gell? Viel Spaß bei dem Video. Ja, mei, es regnet und es regnet und es regnet. Schauen wir mal. Es ist sauleicht. Gucken wir mal, was das so taugt. Ja, so taugt schon mal nix. Ja, man merkt es am Gewicht, es ist viel zu leicht und viel zu weich. Das heißt, mit so richtig Schmackes kann man das nicht werfen, weil dann macht man's kaputt. Deswegen muss man halt ein bisschen näher hingehen. Und es dreht sich wahnsinnig schnell, komischerweise. Ja, Test bestanden, würde ich sagen. Gar nicht so schlecht. Cool ausschauen tut's. Mei, bissel ein schwererer Griff, das wär halt ganz cool. Gell? Ja, es macht schon Spaß, schaut auch cool aus. Müsste man halt ein bissel überarbeiten. Und schaut sich das an, das wird halt langsam schief. Weil das schon sehr weich ist, das Blatt. Das ist schon sehr, sehr weich. Aber man kann's werfen. Dankeschön. Bavarian Redneck Moonshine. Gell? Besucht ihn. Cool. Ach ja, das, schön war's. Es regnet wie Sau, das ganze Ding ist dreckert und nass. Was soll man machen? So schaut halt der Sommer mittlerweile aus, gell? Ach. Kauft kein Glump, dann müsst ihr weniger wegschmeißen. Habt einen wunderschönen Sonntag. Ich wünsch euch was. Bleibt gesund. Pfiat euch.